Du träumst vom Licht. Du glaubst, dass sich die Nebel einst verziehen werden, die dich bedrücken. Geh nur. Geh nur. Freu dich auf den Tod. Er wird dir zwar nicht schenken, was du erhofft hast, wohl aber tiefe Nacht. Die Nacht des Nichts. Eine größere Liebe hat niemand als der, welcher sein Leben hingibt für seine Freunde. Du vergleichst dich mit Gott. Du willst das Leben von dir werfen, das er dir gegeben hat. Du willst eine Heilige sein und kämpfst im Dunkeln. Ich gebe euch den Frieden. Bleibt in meiner Liebe. Aber um zu ihm zu gelangen, was bringst du mit als deine leeren Hände? Du bist schwach, Theresia. Schwach wie ein Halm im Winde. Ihr seid der Leib Christi und seine Glieder. Eifert um die großen Gnadengaben, aber ich weise euch einen weit besseren Weg, den Weg der Liebe. Ja, die Kirche ist ein lebendiger Leib. Sie hat einen Kopf und viele Glieder, also hat sie auch ein Herz. Ein Herz, das leiden muss. Ein Herz, das liebt. Ein Herz, das den lebendigen Leib mit Blut versieht. Mein Herr und Gott, ich weiß jetzt, wo meine Berufung liegt. Meine Berufung ist die Liebe. Ich habe meinen Platz gefunden. Und du, mein Gott und Herr, hast mir den Weg zu ihm gewiesen. Im Herzen meiner Kirche, meiner Mutter, werde ich die Liebe sein. Und so werde ich alles sein, oh Gott.